Hallo zusammen und willkommen für die neue Folge von Info.et. Es geht noch um Zweisprachigkeit und heute interessieren wir uns an der Erziehung der Kinder auf Zweisprachen. Das gerade nach der Schlagzeile. Ja, und um über das Thema zu reden, zweisprachige Erziehung, gehen wir auf La Neuveville. Wir treffen dort die Familie Kurz. Die Mutter Aline ist Welsch, der Vater André ist Schweizerdeutsch sprechend und die kleine Tochter, 9 Jahre alt, Jen, sie ist halt bilingue. Wir wollen wissen, wie das so in einer zweisprachigen Familie funktioniert und wir sind eingeladen worden zum Mittagessen. Wir sehen uns dort gerade nach den Infos vom heutigen Tag. Ça sent bon tout ça. Comme vous le voyez, on est en pleine préparation du repas de midi. Coucou papa! Coucou Jeanne. Ça va? Ja? Ist gut gegangen in der Schule? Oui, on a fait 2 heures de maths, ensuite on a eu la grande récré, Ja. et puis après on a eu la gym. Ah, cool. Et je propose bien sûr qu'on s'adresse à Jeanne, qui a 9 ans et qui est donc la petite dernière de la famille courte. Jeanne, est-ce que pour toi c'est un avantage de parler les 2 langues à l'école? Oui, c'est un avantage. Kannst du mir ein bisschen erklären, wie das ein Vorteil ist für dich? Ben, si tu es dans un pays où ils parlent que suisse-allemand, puis que tu es tout seul, tu restes dans ton coin, eh ben, tu peux plus facilement aller vers les autres et partager ce que tu as à dire. Und kannst du einfach von einer Sprache zur anderen wechseln? Ja, ich glaube schon. Ja, scheint zu funktionieren. Ja, aber gibt es zum Beispiel eine Serie oder was konsumierst du auf Deutsch? Hast du irgendwie ein Hörbuch, das du gerne auf Deutsch? Ich weiß. Pipi Langstrumpf. Ja, André Kurt, ist das für euch schon klar gewesen, von Anfang an, dass ihr eure Tochter zweisprachig wollt, aufziehen oder hat sich das einfach ergeben? Ihr habt ja die Schule hier in Französisch gemacht, in La Neuville. Wie ist das dazu gekommen? Es ist ein bisschen eine Tradition in der Familie. Ich bin schon zweisprachig aufgewachsen und habe sofort gemerkt, dass es viel bringt. Nicht nur im professionellen Leben, sondern auch im privaten Leben. Und diese Chance wollte ich selbstverständlich auch meiner Tochter weitergeben. Was war der Plan? Wie seid ihr das proaktiv angegangen? Ich glaube, man muss von ganz Anfang einfach einen Automatismus schaffen, dass man mit seiner Tochter oder mit seinem Bub nur Schweizerdeutsch redet. Und nicht probieren, einmal ein bisschen Französisch und einmal ein bisschen Schweizerdeutsch. Also von ganz klein auf habe ich es einfach so gemacht und das ist mir geblieben. Und ich muss mich auch nicht forcieren, mit ihr auf Schweizerdeutsch zu reden. Es kommt einfach ganz natürlich. Wenn ihr jetzt euch selber denkt, euer Parcours als bilingue, was sind die grössten Vorteile, die ihr erlebt habt, die ihr auch hofft, dass eure Tochter eben mit sich bringt, wenn sie dann eben auf den Arbeitsmarkt oder durch das Leben geht? Ich bin fast überzeugt, wenn man zweisprachig aufwächst, dann kann man eine 3., 4., 5. Sprache einfacher lernen. Und das ist mir auch gelungen. Denn professionell, es ist ganz klar, gerade in der Schweiz, in dem Umfeld, wo wir leben, ist die Zweisprachigkeit ein Nonplusultra. Und ich glaube, wenn ich nicht so viel gewechselt, aber die paar Stellen, die ich bekommen habe, hat es wahrscheinlich ausgemacht, weil ich zweisprachig bin. Das gibt natürlich einen grossen Vorteil gegen anderen, die vielleicht nur Schweizerdeutsch oder nur Französisch können. Früher hat man ja auch manchmal gesagt, dass ein Kind zweisprachig zu unterrichten, dass es einen perturbieren kann, dass es schlussendlich weder das eine noch das andere richtig kann. Ja. Seht ihr da irgendeinen Hint auf Wahrheit oder ist das nicht eure Meinung? Was ganz klar ist, wenn man zweisprachig aufwächst, dann darf man auch nicht die Perfektion von beiden Sprachen erwarten. Klar, Französisch kann ich besser als Schweizerdeutsch, weil ich auch häufiger mit dieser Sprache umgehen muss. Aber ich glaube, niemand auf dieser Welt hat mir irgendwann mal eine Bemerkung gemacht, dass mein Schweizerdeutsch nicht perfekt sei oder dass mein Französisch vielleicht ab und zu ein bisschen komisch tönt. Von dem her glaube ich, es ist wahr, ich rede weder perfekt Französisch noch perfekt Schweizerdeutsch, aber es ist mir wurscht, ehrlich gesagt. Ich komme so sehr gut durch. Wie war das, damals, als ihr aufgewachsen seid?
Hat es da noch eben ein bisschen Kämpfe gegeben zwischen beiden Sprachen? Hat es so Probleme gegeben in der Schule? Wie ist wie ist die Schule mit eurer Zweisprachigkeit umgegangen? Sehr interessante Frage. Man muss natürlich den historischen Kontext anschauen. In den 70er Jahren hat man ja der Kanton Bern hat ein bisschen kämpfen für eine Selbstständigkeit versus Kanton du Jura. Und da hat man schon gemerkt, die pro-jurassien waren, die sind gegen Schweizerdeutsch, weil das von Bern kommt. Und die pro-bernois waren, die sind natürlich für den Bilinguismus. Und das hat man natürlich in der Schule schon gemerkt. Gewisse Lehrer waren vielleicht ein bisschen mehr pro-jurasser, andere mehr pro-bernois. Und das hat dann ab und zu ein paar Konflikte gegeben. Ja, dass Schweizerdeutsch nicht als Sprache anerkannt war, sondern als Dialekte und nicht als echte Sprache. Ja. Le suisse-allemand ne serait pas une vraie langue ou le bilinguisme poserait problème aux enfants durant leur scolarité. D'où viennent ces idées? Est-ce qu'elles sont vraies? Est-ce qu'il y a un fond de vérité? Ou est-ce qu'il existe un don pour les langues? Elena von Boys, notre journaliste, a posé la question à un expert. Je me trouve ici donc à l'Université de Fribourg dans le bureau de Raphaël Berthelet. Il est linguiste, chercheur et professeur en plurilinguisme. Raphaël Berthelet, bonjour. Bonjour. Est-ce qu'il est important que si j'ai envie d'apprendre deux langues à mon enfant, que je lui enseigne uniquement une langue et mon partenaire l'autre langue? Est-ce que ça doit être strict, ce modèle-là d'apprentissage? Ou est-ce qu'on peut parfois mélanger? Sie spielen auf das Modell OPOL, One Person, One Language, an. Und ich würde jetzt mal sagen, als einfache Faustregel, wenn man unsicher ist in einer Familie, ist es sicher nicht blöd, wenn man empfiehlt, du solltest einfach die Sprache reden, wo es dir wohl ist. Aber man sollte nicht irgendwie das zu einem absoluten Prinzip machen, weil das Normale ist ja, und das ist in Biel so, das ist in Freiburg so, das ist in allen Sprachkontaktskontexten so, ist, dass man die Sprache natürlich mischt, auf natürliche Art auch mischt. Und eben in diesem Zusammenhang kann man vielleicht sagen, dass zumindest aus dem, was mir bekannt ist aus der Forschung, dass es jetzt nicht eine besonders gute Idee ist, wenn man zum Beispiel probiert, aus irgendwelchen Karrierenüberlegungen heraus, wenn man deutschsprachig ist oder welsch, mit den Kindern Englisch reden, bloß wenn man das Gefühl hat, dass Englisch die Sprache der Zukunft ist. Wenn Englisch nicht eine Sprache ist, wo man wirklich besonders wo es einem wohl ist drin. Ja. Est-ce que un enfant à qui on va parler deux langues va commencer à parler plus tard? Also es gibt Autoren, die tatsächlich kleine Unterschiede gefunden haben. Es gibt aber auch Autoren, die keinen Unterschied gefunden haben. Und man muss sich einfach immer bewusst sein, dass die Unterschied gefunden haben, das sind also ganz, ganz kleine Unterschiede. Man redet hier von ein paar wenige Monaten Unterschied. Est-ce qu'il aura des capacités mentales supérieures par rapport à un enfant monolingue? Was man heute muss sagen, ist, dass Bilingualismus auf die Kognition jetzt einfach im ganz Allgemeinen nicht einen wahnsinnig positiven, aber auch überhaupt nicht einen negativen Effekt hat. Man muss die Forschung, die eben den positiven Effekt zeigt oder auch sucht, muss man verstehen als Reaktion auf frühere Positionen bis weit ins 20. Jahrhundert, bis gegen Ende 20. Jahrhundert, wo man Bilingualismus eher als eine Art fast eine geistige Krankheit angeschaut hat oder als ein grosses Problem. Und ich glaube, einfach beides zeigt sich heute eigentlich in der soliden Forschung nicht. Und man kann eigentlich sagen, es ist toll, wenn jemand 2 oder mehr Sprachen beherrscht. Und das ist doch an und für sich auch schon ein Mehrwert. Et pourquoi le bilinguisme a été vu comme quelque chose de nocif? Also ein wichtiger Grund ist ganz sicher der europäische Nationalismus im 18. und 19. Jahrhundert. Immer stärker so eine Art ein kulturelles Modell, wo man davon ausgeht, dass ein normaler Europäer redet die Landessprache, die Nationalsprache, vor allem mit den einsprachigen Ländern natürlich. Aber natürlich gibt es eigentlich auch früher keine einsprachigen Länder gegeben, man hat die Sprachen einfach ausblendet, ausgemerzt zum Teil auch. Und das ist eine Art Ideologie, wo man einfach davon ausgegangen ist, dass es normal ist, dass man eine Sprache und die dann natürlich aber perfekt beherrscht. Dass also sozusagen wenn man 2 Sprachen hat, dass man da irgendwie ein Identitäts-, ein psychologisches Problem hat und irgendwie eine Charakterschwäche hat.
Und das ist zum Teil dann eben auch genährt worden von Forschung, vor allem aus der psychologischen Ecke, wo man Intelligenztests gemacht hat, zum Beispiel mit zweisprachigen Kindern, zum Beispiel in Wales. Und dort dann gefunden hat, dass die Zweisprachigen zum Beispiel schlechtere Intelligenz oder niedrigere Intelligenzscores haben. Aber dort ist das Problem natürlich, dass die Studien sehr schlecht gemacht sind, methodologisch. Man hat nicht kontrolliert für soziale Schicht, für Hintergrund, Familienhintergrund. Wenn man das macht, dann findet man keinen Unterschied. Aber da hat man eben die Unterschiede gefunden. Est-ce que, par exemple, un enfant bilingue aura plus de facilité à apprendre une autre langue? Ça, on entend souvent aussi. Ja, das ist eine sehr verbreitete Theorie. Und was wir gefunden haben, ist ein positiver Effekt von Bilingualismus innerhalb von Sprachfamilien. Also ganz konkret, es gibt hier in Freiburg viele Tessiner Studierende, die natürlich sehr gut Italienisch können, aber auch sehr gut Französisch, weil sie meistens auf Französisch studieren. Und wenn man denen zum Beispiel rätoromanische Texte oder rumänische Texte oder Wörter zeigt, dann sind die extrem gut im schnellen, fast spontanen Verstehen von diesen Texten und Wörtern. Das Gleiche auf der deutschen Seite, wenn wir Dialektsprecher, Schweizerdeutsch, wo ja immer auch Hochdeutsch können, also Standardsprache, wenn man diesen Texte und Wörter in skandinavischen Sprachen vorlegt oder auf Niederländisch, dann sind die viel, viel besser in der Lage, das sofort zu verstehen, als einsprachige Deutschsprachige, die also nicht noch eine zweite deutsche Varietät oder Dialekt im Repertoire haben. Also man kann sagen, wenn die dritte Sprache nahe verwandt ist, dann gibt es tatsächlich einen messbaren Effekt, vor allem aufs Verstehen. Est-ce qu'il y aurait des personnes plus douées que d'autres pour l'apprentissage des langues et ça viendrait d'où ce don? Es ist einfach so, dass Leute nicht alle gleich begabt sind beim Lernen von neuen, fremden, zweiten Sprachen. Wir sind gerade dran, jetzt ein neues Projekt zu starten, zusammen mit einer Neurowissenschaftlerin. Und wir probieren herauszufinden, welche Unterschiede man im Hirn sieht, also zwischen sprachbegabten und weniger begabten Leuten. Das sagt uns aber natürlich noch nicht unbedingt, woher die Unterschiede kommen. Also die können zum Teil genetisch bedingt sein. Von dem geht man eigentlich aus. Also ungefähr 50% von der Variabilität, die man findet, könnte genetisch bedingt sein. Aber eben natürlich auch vom Sprachgebrauch, vom Umfeld, von der Stimulierung, die man hat in der Familie, in der Schule, im Leben. Und die beiden Sachen arbeiten wahrscheinlich zusammen. Und führen also schon dazu, dass es recht grosse Unterschiede gibt zwischen den Leuten im Bereich Sprachenlernen. Raphaël Berthollet, merci beaucoup pour cet entretien. Aline Kurt, ihr seid in Neuenburg aufgewachsen, eine eher einsprachige Region. Wie habt ihr euch bis jetzt sprachlich entwickelt? Alors, malgré des grands-parents d'origine italienne, Obwohl meine Grosseltern aus Italien kommen und die Grossmutter aus Luxemburg ist eingewandert, habe ich gar keine Affinität für andere Sprachen. Leider nicht einmal für das Schweizerdeutsch. In meiner Schulzeit habe ich 12 Jahre Deutsch gelernt, 8 Jahre Englisch und sogar ein paar Jahre Italienisch. Leider hat es nichts genützt. Und in meiner Karriere hat mich das auch daran gehindert, aufzusteigen. Hättet ihr euch gewünscht, mit beiden Sprachen aufzuwachsen, also bilang zu sein? j'aurais adoré, évidemment. Oui, oui. Mais je n'avais vraiment aucune prédisposition pour les langues. Ja klar, das hätte ich super gefunden. Aber ich habe für Sprachen wirklich kein Talent. Aber jetzt mit der Jeanne rede ich auf Französisch, mein Mann auf Schweizerdeutsch. Ausser ein paar Basisausdrücke kann ich da fast nichts. Est-ce que vous faites un point d'honneur peut-être à ce que Jeanne... Ist es euch wichtig, dass Jeanne gewisse Sachen auf Französisch lernt? Und Sachen, die euer Mann ihr auf Schweizerdeutsch beibringen will? La chasse gardée de votre mari germanophone? Je crois pas. Ich glaube es nicht. Aber weil wir zusammen mehr kreative Sachen machen, lernt sie das eher auf Französisch. Und Sport macht sie viel mehr mit meinem Mann. Da lernt sie vielleicht mehr auf Schweizerdeutsch. Aber ich weiss es ehrlich gesagt nicht genau. Facilement en suisse-allemand, honnêtement, je ne sais pas. Ja, wir sind schon am Ende dieser heutigen Info-ET-Sendung. Demain, nous parlerons des francophones de Bienne qui, pour certains, considèrent qu'ils ne sont pas traités à égalité à Bienne. Et nous rencontrerons, pour en parler, Pascal Oberholzer. Aber bis dann, sage ich euch Tschüss zusammen und merci vielmals.